einer der bewegendsten Momente nach dem Mauerfall war das Berlin Celebration Konzert am 25. Dezember hier im Hause, dirigiert von Leonard Bernstein. Und zwar mit Orchestermitgliedern aus allen 4 Siegermächten sozusagen, ja, inklusive Westdeutschen und Ostdeutschen. Und es wurde Beethovens 9. Sinfonie aufgeführt. Und ich hatte das Glück, dass eine Freundin von mir dort gearbeitet hat und einer der Kameraleute war. Und dann hat sie gesagt, du Angelika, komm, wir versuchen dich mit ins Haus reinzuholen, was dann auch geklappt hat. Ich bin dann Kabelhilfe gewesen und habe am ersten Rang sozusagen sogar noch einen Sitzplatz gehabt und habe dieses Konzert miterleben dürfen. Und ich konnte immer auf Bernstein gucken, so diese Energie, die dieser Mann hatte und was er ausgestrahlt hat. Und ich fand natürlich auch diese Idee, die Textzeile zu verändern. Als besonderes Bonbon hat er statt Freude schöner Götterfunken, hat er Freiheit schöner Götterfunken singen lassen. Und das hat natürlich, außer die Probenden, keiner gewusst vorher. Also ich weiß nicht, ob ich komplett durchgeweint habe, aber es sind viele, viele Tränen geflossen. Wenn ich mir vorstelle, dass man da drin ist, in dieser Zeit, in diesem Konzert, wo sich alle reinquetschen und dann singt der Sänger Freiheit, da breche ich jetzt noch zusammen. Ich habe mir die Aufnahme geholt zu Hause, also da kriege ich jetzt auch Gänsehaut, wenn ich davon erzähle, weil das ist einfach, also das muss ein unglaublicher Moment gewesen sein. In dem Moment ist es mir auch noch mal wirklich bewusst geworden, es ändert sich jetzt hier was. Die Westberliner waren sowas von offen für die Ostberliner und das war bedankenswert. Und wir haben das in der Form getan, dass wir am 28. Januar in der Philharmonie ein sogenanntes Dankeschön-Konzert gespielt haben unter Klaus-Peter Flohr. Wieder ausverkauftes Haus. Und das sind so eigentlich in meiner Erinnerung ganz große emotionale Höhepunkte dieser Zeit gewesen. Und dann war eben die Wende, beziehungsweise war die Mauer auf. Und dann war ziemlich bald danach, war nicht mehr die Zensur 5 die schlechteste in der Schule, sondern eben 6. Also das ist für mich Westen, dass plötzlich 6 das Schlechteste war. Das war völlig verrückt. Ich war einerseits total geflasht von diesem Erlebnis. Jetzt ist die Mauer offen. Später und im Nachhinein haben sich dann so manche Lücken bzw. erstmal Fragen überhaupt aufgetan. Ja, was bedeutet das? Wenn die jetzt offen ist, was ist mit diesem Sozialismus? Das schoss mir durch den Kopf. Was ist mit der Arbeit? Was ist mit den ganzen Menschen? Zum Beispiel, dass meine Wildenbruchstraße 51, in der ich wohnte, keine Wildenbruchstraße 1 hatte. Das war einfach mal im Westteil ungefähr gefühlt 3 Kilometer entfernt. Wir hatten ja auch bald dann eine Reise. Meine erste Reise 1990 dann war nach Hongkong. Ja, das muss ich mal vorstellen. Ich war sonst noch nie im Westen gewesen. Und dann waren wir in Hongkong. Ja, da bin ich eigentlich nur durch die Stadt gelaufen und habe geguckt. Also das war der absolute Wahnsinn. Mein Bruder ist am 4.11. geboren worden, nicht in dem Jahr, sondern 85. Er hatte den ersten Kindergeburtstag, als wir die Möglichkeit hatten, im Westen auch einkaufen zu können. Und seine Geburtstagsgeschenke waren natürlich, wie soll ich sagen, viel bunter als meine, die im Sommer waren davor. Und das fand ich irgendwie ein bisschen ungerecht, aber dafür konnte er auch nichts. Ich glaube, bis auf unsere kleine Palastrevolution, wo wir die oberste Garde des Konzerthauses davongeschickt haben und gesagt haben, mit euch wollen wir nicht mehr zusammenarbeiten und vom Intendanten bis zu all den Direktoren alle abgetreten sind. Das war wahrscheinlich so in der Aufbruchsstimmung und in der doch revolutionären Zeit eine Geschichte, die wahrscheinlich viel später nicht hätte stattfinden können. In Berlin angekommen, Friedrichstraße. Wir waren nicht mehr die Einzigen, die wieder zurück wollten, wie vorher. Und da waren noch keine Kontrollen, machen Sie mal die Tasche auf, haben Sie Zeitungen mitgebracht, sondern immer, gehen Sie weiter, ne? Dann waren wir wieder hier. The day after, also am 10. Erstmal saß ich ein bisschen allein in meinem Büro, klar allein, weil es war dann an dem Tag nicht viel los so in den Betrieben und in den Büros, weil ganz viele eben gleich losgerannt sind. Wir waren ja ganz gut mit Geld bestückt. Zu viert. 4 mal 100 € war das Begrüßungsgeld und 4 mal 25 war das, was wir umtauschen konnten. Wir hatten also 500 D-Mark in der Tasche. Bin ich beim Wittenbergplatz in irgendeinem Geschäft und haben mir einen Pari Inhalierboy gekauft. Der war so klein, also hat ungefähr ein Viertel von der Größe, die wir im Krankenhaus kannten. Und der hat 300 D-Mark gekostet. Und da hatten wir sogar noch 200 übrig.
Das sind dann noch 2 Karten geworden für Tina Turner. Da waren wir dann in der Waldbühne. Da stand ich auch wie ein kleines Kind. Ich dachte, da kommst du nie hin in deinem Leben. Und der Restgeld an diesem Tag ist dann noch, glaube ich, für Pizzaessen draufgegangen. Und dann war alle. Wir sind dann auch gleich auch gefahren natürlich und sind eingeladen worden nach Wolfenbüttel und haben da auch dann Zeit verbracht. Und da wurde gerade dort ein neuer Grenzübergang aufgemacht. Sie sind mir an diesen Zaun rangefahren und da schnitten die wirklich gerade mit ihren, ja, weiß nicht, mit diesen Scheren, schnitten die gerade diesen Draht durch. Und das war also so unvorstellbar. Ich hatte schon so die Idee, wir sind das Volk, wird sich dann umwandeln in wir sind ein Volk. Und ich glaube, diese ganze Dynamik, die da war, die verpuffte in dem Augenblick, wo diese Türen offen waren in eine andere Welt, in eine, machen wir uns nichts vor, in eine begehrenswerte Welt. Aber was machst du jetzt? Und ich ging rüber zur Philharmonie. Man war auch neugierig, die anderen Konzertmöglichkeiten jetzt zu besuchen, also mal in die Philharmonie und mal dahin. Na gut, dann war es auch noch eine Frage des Preises, ob man sagt, naja, wir gehen jetzt nur noch in eine Philharmonie. Das war die eine Sache. Und die andere Sache, warum soll ich nur noch in die Philharmonie gehen? Konzerthaus hat mir gut gefallen, wir haben gute Künstler und ja, Scharun ist Scharun, aber Konzerthaus ist mehr mein Feeling. Also die große Chance, dass wir weiter existieren, war eigentlich unser Publikum. Und auf dieser Basis haben wir einfach weitergemacht.